Hallo, ich bin Lukas und ich erzähle von Animal Crossing. Da rede ich jetzt erstmal. Es gibt da so ein Haus, es gibt da Häuser, man muss hat Rechnungen bezahlen, ja. Man kann angeln, Insekten anfangen, dann kann man das Beispiel zum Rathaus gehen, Post abgeben, dazu Tom Nook ins Geschäft gehen und verkaufen gehen oder kaufen. Ich habe einen Hai gefangen. Dann habe ich jetzt ein Hai gefangen. Dann habe ich einen Mondfisch und einen Hammerhai gefangen. Das war ein Verkäufer. Dann habe ich einen Kaiserschnapper gefangen. Dann habe ich einen Apollionfisch gefangen und einen Marlin. Und es gibt beim Rathaus noch eine Spende und es gibt eine Recycle-Tour. Da kann man, wenn er recyceln Sachen da drin sind, wieder nehmen. Oder man kann, wo beim Strand muss man dann säubern, wenn da mal was dreckig ist. Aber sonst kommen keine Fische. Und dann, da gibt's Skorpione, dann gibt's da Taranteln und da gibt's noch Das hätten wir nicht rausschneiden können, aber auch egal. die Garten, fertig. Weil, zum Beispiel ein Bergzigarden, Abend- und Tagzigarden, dann gibt's dann noch, bei Tom Nook kann man eine Schaufel und Möbel kaufen und Goldangel, eine Goldschaufel und eine, die Geschichte von Lukas, von Jacquins Freund. Jetzt wird dann noch viel Spaß.